Hallo und herzlich willkommen hier bei Ikuma Games. Ich möchte euch die The Walking Dead Saints and Sinners PlayStation VR 2 Version vorstellen und ein bisschen mit meinen Erfahrungen vergleichen, die ich durch die PC-Version habe. Ich habe die Quest 2 oder Pico-Version nie gespielt und ich bin auch noch nicht bei Teil 2 drinne. Ich möchte immer noch eigentlich erst den ersten Teil zu Ende spielen, hatte aber am PC immer wieder Bugs, Probleme. Spiel hat nicht gestartet, je nachdem, welches VR-Headset ich genutzt habe. Und dann bin ich irgendwie nie dazu gekommen, das einmal komplett durchzuspielen. Und ein großes Problem bei der PC-Version oder generell, wenn man PC-VR spielt, ist natürlich, dass ich persönlich dazu neige, so lange an den Einstellungen rumzufuchteln, dass ich gar nicht erst zum Spielen komme. Und jetzt bin ich einfach gespannt, wie sieht die PlayStation VR 2 Version aus, weil wenn man sich die Trailer anschaut, orientiert sie sich eher an der PC VR Version und nicht an zum Beispiel der Quest Version, wo einfach alle Details fehlen und die ganzen also niedrig aufgelöst ist und wenig Polygone, also alles sieht so ein bisschen nach Kindergrafik aus. Das Spiel hat eine Cartoon-Grafik, das ist halt so, aber wenn ich mich jetzt hier schon umschaue, dann sehe ich, okay, es sieht auf jeden Fall aus wie die PC-Version. Der steht der in nichts nach. Es flickert relativ wenig, also ein Flickern ist immer so ein Indikator für, wie hoch ist die Auflösung eigentlich. Und ich sehe ja, da hinten kann ich so ein bisschen hinter den Autos so ein bisschen Kantenflimmern erkennen, aber das fällt auch erst weg, wenn man am PC eine richtig, richtig hohe Auflösung nutzt und da brauchst du auf jeden Fall, also ich nutze eine 3080 Ti, damit erreiche ich das gerade so, das kann man von der PS5 nicht erwarten, aber ansonsten ist es definitiv nicht niedrig aufgelöst, es sieht verdammt gut aus. Am Mura von dem VR-Headset kann man jetzt natürlich nichts machen, das ist halt da, aber ich muss sagen, ich sehe das Mura hier gar nicht so stark, weil das Spiel so viele Details hat und so viel los ist und auch der Himmel nicht einfach eine freie Fläche ist, sondern eben so wolkig und so. Das ist schon ganz gut, um das Mura ein bisschen zu verschleiern. Und ich würde sagen, wir gehen einfach mal rein, gucken, wie sich das Ganze steuerungstechnisch anfühlt, weil mein riesiges Problem damals mit der Reverb G2, ein Windows Mixed Reality Headset, war, dass das Tracking der Controller einfach ein riesiges Problem für mich dargestellt hat. Also, ich zeige euch das einfach mal. Wir machen mal hier erstmal so eine Herausforderung, bevor ich jetzt eigentlich ins Spiel gehe. Natürlich einmal schon mal eine Testrunde gemacht. Machen wir auf Standard. Und gucken so ein bisschen, wie sich das Gameplay und so weiter anfühlt. Tutorial brauche ich jetzt gerade nicht. Genau, was ich mir jetzt hier so anschaue, sieht das Spiel schon richtig, richtig gut aus. Also wirklich, die Effekte sind hier vorhanden, Schatten sind zu sehen. Hier hinten sieht man schon, der Boden flackert ein bisschen, also ein bisschen Tearing ist, nicht Tearing, sondern Kantenflimmern ist zu sehen, aber echt im minimalen Bereich. Also das ist man von VR sowieso gewohnt, außer man hat eben eine 4090 und ballert die Auflösung auf 4000 x 4000 pro Auge hoch, aber das können wir nicht erwarten. Der Mond sieht auch schön aus. Ähm, ja, genau. Das Tracking. Was ich erzählen wollte ist, wenn ich jetzt hier, sollte mir auf jeden Fall hier jetzt gleich rund gehen mit den Zombies. Das ist jetzt so eine Art Horde-Modus. Und da schnappen wir uns mal ein Messer. So. Ja, das Spiel hat eigentlich eine Hauptstory, in der man eine Geschichte findet. Also es orientiert sich an The Walking Dead, der Comic-Reihe. Deswegen haben wir auch hier so einen Comic-Stil. Und ist eigentlich eine ganz coole Story. Man muss so in einzelne Maps rein, looten. Man hat hier seine Hungeranzeige und Lebensanzeige und muss so ein bisschen looten, craften, Quests erledigen. Das ist eigentlich ganz cool. Also mir gefällt das richtig gut. Und ist sehr immersiv. Man kann hier rumlaufen. Man hat hier seine Waffen. Man hat einen Rucksack auf dem Rücken und kann hier alles auswählen. Das ist richtig gut gemacht. Jedenfalls, worauf ich eigentlich hinaus wollte, ist mit der Reverb G2, wenn ich jetzt ein Messer habe hier, oder einen Schraubenzieher in dem Fall, und ich einen Zombie auf den Kopf stechen will und dann meine Hand hochhebe und die so halte und dann reinstechen will, habe ich hier oben das Tracking verloren, noch in meinem Sichtbereich. Das hat mich schon immer gestört bei der Reverb G2 und war für mich dann, was für mich das Headset kaputt gemacht hat. Deswegen habe ich das Spiel auch hier nie beendet und bin dann später nicht dazu gekommen, das zu spielen mit der Pico oder so. Und wenn ihr hier guckt, ich habe hier oben
den Schraubenzieher, ja, jetzt außerhalb meines Sichtfeldes, seht ihr vielleicht am Arm, verschwindet das Tracking, aber es kommt auch sofort wieder. Das Problem ist, ich war halt hier oben und dann wollte ich stechen und dann hat das alles geruckelt, aber hier, ich mach's hoch, mein Arm verschwindet tatsächlich, aber taucht wieder auf und wenn ich hoch bin, ich bin jetzt über meinem Kopf und gehe runter, ich bin hinter meinem Kopf, die Kamera kann das definitiv nicht mehr sehen, steche zu und es ist kein Problem. Und das war bei der G2 immer ein Problem für mich persönlich, weswegen es für mich letztendlich unspielbar war. Ja, wir gucken mal. Ups, jetzt habe ich was fallen lassen. So. Jetzt müssten eigentlich gleich die Zombies kommen, aber ich muss, glaube ich, die Welle erstmal selber starten. Aber man kann auch klettern. Ups, jetzt habe ich mich... Upp. Was muss ich hier machen? Okay, Welle an. So, jetzt kommen schon die ersten Zombies. Und ja, falls ihr das Spiel noch nicht gesehen habt, grafisch ist das ziemlich brutal teilweise. Hier kommt so ein Zombie auf mich zu. Und ich kann eben seinen Kopf hier festhalten. Und ihm dann das Messer im Kopf ohne das kann schon sehr intensiv werden. Aber hier habt ihr es gesehen, in den Kopf rein. Ja, man muss ein bisschen auf seine Ausdauer achten. Die kann auch runtergehen. Da kommen schon wieder welche. Man kann ja auch die Waffe wechseln. Das macht schon richtig Laune, ey, glaubt's mir. Und man spürt so richtig, wie ein Widerstand im Kopf ist. Also ein bisschen vulgär ist das Ganze dann schon. Aber das Spiel ist eben auch nicht für Kinder. Da kommt schon einer angerannt. Von der Seite. Ins Ohr rein. Es gibt natürlich auch Schusswaffen und so weiter. Hier sollte ich auch nebenbei irgendwie Sachen aufsammeln. Die Waffen haben auch Durability, also kann auch kaputt gehen. Irgendwann fängt die hier an rot zu leuchten. Dann kann ich sie noch ein, zwei Mal benutzen und dann geht sie kaputt. Da muss ich neue Sachen suchen. Kann man auch reparieren und so weiter, aber wie gesagt, das ist jetzt erstmal nur der Horde-Modus, um ein bisschen zu gucken, wie das Ganze technisch funktioniert. Was natürlich auch super geil ist, selbst mit einer 3080 Ti kommt es schon mal vor im Spiel, dass ja, ich irgendwie ein Mikroruckeln oder sowas habe. Und hier keine Spur. Das Spiel läuft absolut flüssig. Und soweit ich weiß, okay, die erste Welle haben wir geschafft, ohne jegliches Motion Reprojection oder ähnliches. Das ist nativ 90 FPS. Und das sieht man auch. Es ist kein Ghosting zu sehen. Es ist einfach alles ja, ein schön natives Bild. Wie gesagt, abgesehen von dem Mura, was so ein bisschen das perfekte Bild meiner Meinung nach trübt, ist das ein sehr schönes Bild. Das OLED schwarz kommt hier in dem Spiel natürlich ultra gut zur Geltung. Wenn man sich hier im Schatten bewegt, ist es sehr, sehr dunkel. Überall natürlich so ein bisschen Nebel, aber ja, voll gut. Hier das Feuer, richtig schöne, kräftiges Orange. Okay, für die Welle sollte ich schnell neuen Kram mir holen. Hier gucken wir mal nach. Ja, schnell. Holen uns mal so einen Baseballschläger. Wir machen hier so ein bisschen Action. Da kommen sie schon. So, die Wellen werden natürlich immer stärker. Zwischendurch muss ich auf jeden Fall aufpassen, meine Waffe wegstecken, damit ich hier meine Ausdauer wieder regeneriere. Und eigentlich sollte ich hier rumlaufen und ein bisschen looten. Ich kann auch sprinten, aber dann geht eben auch meine Ausdauer weg. Das ist blöd, wenn ich irgendwo wegsprinte und dann jemand kommt und ich nicht. Deswegen immer schön auf seine Ausdauer achten. Die verfolgen mich, man hört sie. Ich hoffe, ihr hört sie auch. So, nebenbei sammeln wir ein bisschen Nahrung. Ich nehme mal hier den Dolch. Guck mal, da hinten was. Komfortoptionen gibt es auch einige zwischen Vignetierung. So. Eine Vignette ist halt dieses außenrum, dass es so ein bisschen schwarz wird, wenn man sich bewegt, damit einem nicht zu schlecht wird. Oder ja, Snap-Turn seht ihr bei mir, das ist so in 30 Grad, 40 Grad kann man sich einstellen. Winkel, hier dreht die Kamera. So, einmal kann ich meine Waffe noch nutzen. Und dann schnell auf den
Schlüssel. Okay. Die Zombies stapeln sich. Physik und so weiter ist auch hier. Ich kann die... Okay, ich kann die wohl nicht packen. Geht vielleicht in diesem Modus nicht. Normalerweise kann ich die in der Welt anpacken, wegzerren und wie auch immer. Ja, ich halte ihn fest. So eine virtuelle Physik ist hier auf jeden Fall. Mein Arm ist nicht unbedingt 1:1 wie... Okay, wir haben es geschafft. Nicht 1:1 wie in der echten Welt. Also zum Beispiel, wenn ich hier so einen Baseballschläger nehme, hat das so eine Art virtuelles Gewicht. Ist am Anfang ungewohnt. Das habe ich ja noch nie gemacht. Zu drehen. Dass es dann halt eben langsam ist und nicht so, als würde man nur eine leichte Feder nutzen. Man muss so ein bisschen sich darauf einstellen, dass es alles nicht so schnell funktioniert, aber dann wird das Ganze auch ehrlich gesagt immersiver, wenn man nicht einfach nur wie, als würde man mit einer, ja, mit einem Stock rumwedeln. Aber das Medizin brauchen wir nicht. Aber essen sollten wir. Je weniger, also je mehr Hunger wir haben, desto niedriger wird unsere Ausdauer. Die müssen wir dann schon regenerieren. So, ich muss jetzt mal schnell neue Sachen. Hier vielleicht mal... Na, guck mal, nehmen wir mal eine Shotgun. Wie wär's damit? Ein bisschen Munition. Das muss ich aber schnell machen. Die kommen jetzt. Yes. So. Das klappt nicht, wie ich es mir gehofft habe. Okay, das hat nicht geklappt. So, wo ist die Waffe? Hier. Wieso konnte ich die jetzt nicht nachladen? Okay, klappt doch. Ich ducke mich ein bisschen. Shit. Ich krieg nur 2 Schuss. Muss ich schnell sein. Duck mich mal. So, und der. Kann ich die wegschütteln? Boom. Ah, ich muss natürlich echt auf Abstand halten, die Viecher. Und ich duck mich immer. Schüsse können auch sehr verschwenderisch sein. Oh. Ehrlich gesagt habe ich in dem Spiel nie groß mit Schusswaffen gearbeitet, vor allem im Spiel, weil ich mir die immer aufgespart habe. Ich habe immer viel im Nahkampf gemacht. Aber wenn man natürlich irgendwann ein Waffenarsenal hat, dann darf man die auch ruhig benutzen. Beide ich muss 2. Okay, wir haben es geschafft. Streuner getötet. So. Wir haben hier einen Rucksack und da können wir die Waffe auch hier an der Seite platzieren. Und ja. Ich habe auf jeden Fall ein bisschen Schaden bekommen. Jetzt bräuchte ich eigentlich Medizin. Habe ich jetzt noch nicht. Aber viel wichtiger ist, dass ich nochmal mehr Waffen habe. Steriler Verband ist zum Heilen. Das brauchen wir auf jeden Fall mal gleich. Wenn ich über die Schulter Sachen packe, dann landen die sofort im Inventar. Ausdauer auf jeden Fall, das nervt ein bisschen. Machen wir mal mehr. Also so ist es auch im Spiel. Im Laufe des Spiels sammelt ihr Geld, Erfahrungspunkte, Ressourcen und könnt dann hier eure Attribute steigern und werdet dann immer besser. Das ist schon ganz cool, so eine Rollenspielmechanik zu haben. Hier, Gesundheit steigern wir auch mal. Wir haben genug Punkte, aber ich brauche definitiv mehr Waffen. Was habe ich da? Habe ich noch ein bisschen Geld für Waffen? Ich könnte noch einen Baseballschläger zur Sicherheit. Pistole. Oh, jetzt wird's aber knapp. Jetzt steht er vor mir. Okay, schnell. Jetzt schnell laden sie auf, damit wir sie... Okay, das aufladen. Manchmal sind die Arme auf dem Weg, da muss man ein bisschen gucken. Also man kann nicht einfach irgendwie zuhauen. Man muss schon darauf achten, wo ist gerade ein
ja, eine freie Stelle bei dem Gegner, wo man dann draufhauen kann. Okay, wo kommt ihr? Ja, 3D-Audio funktioniert super, man hört, woher sie kommen. Immer schön gucken, was hinter einem passiert. Habe ich eigentlich auch auf der anderen Seite? Nee. Oder? Ah, links, wenn ich das rüberpacke, geht es auf den Rucksack. Okay, verstehe. Jetzt habe ich doch ein bisschen Leben verloren. Ich habe Munition gefunden. Gut. Okay, jetzt wird's anstrengend. Ich kann nur nachladen, wenn ich wirklich 2 reinmache. Das muss ich mir merken. Okay. Ich habe noch genug Munition, deswegen werde ich jetzt ein bisschen Risiko. Nur mal sicher gehen. Kann ich hier von da hinten. Ja, auch eine Schusswaffe erfordert Ausdauer. Das muss man auf jeden Fall beachten. Jetzt fängt mein Charakter auch an zu husten, das heißt, er fordert Medizin. Oh Gott, da läuft einer irgendwie auf mich zu. Oh. Shit. Okay, ich hab's geschafft. Boah, jetzt aber schnell. Ich habe meine Waffe eigentlich verloren? Ich weiß es gerade nicht. Jetzt muss ich auf jeden Fall mal ein bisschen Essen und Medizin finden. Das hat ihn, glaube ich, ein bisschen geschadet. Manchmal sind die Sachen auch schlecht. Ja, der verliert Leben. Kacke. Ich kann auch Medizin natürlich craften. Muss ich mal gleich gucken. Da, Medizin. Das steigert meine Lebensanzeige. Oh, komplett voll sogar. Aber trotzdem muss ich mich jetzt heilen mit hier so einem Verband zum Beispiel. Und hier das Tracking, also ich habe gar keine Tracking-Probleme, das ist echt super. Da kann ich mich wirklich nicht beschweren. Ich kann irgendwie nichts in die Tasche packen, kann das sein? Hier ist Medizin. Oder nur auf die linke Seite, ich bin mir nicht ganz sicher. So, wo ist mein Hauptgebiet? Die sollte ich auf jeden Fall zurückfinden. Okay, das war auf jeden Fall. Ach, meine Waffe ist nicht bei mir. Scheiße. Ach, ich habe meine Herstellung freigeschaltet. Komm, verdammt, ich habe echt zu wenig. Okay, jetzt muss ich einfach überleben, weil ich habe keinerlei Waffen mehr. Jetzt muss ich aufpassen. Man findet hier auch keine Waffen. Schnell weg. Wo ist mein Clip-Chart-Dingsbums? Oh Gott. Ja, so kann das mitunter auch passieren, wenn ihr das Spiel spielt. Im Story-Modus, dass ihr verfolgt werdet. Ich zeige euch gleich in-game nochmal, ja, wie sich das Spiel innerhalb abläuft. Ich muss auch aufpassen. Wo habe ich denn jetzt diese Wand? Die muss doch... Ah, da hinten ist sie. Weil ich habe da auf dem Tisch, ich hoffe, das ist nicht verschwunden, noch eine Waffe liegen. Ah, die ist noch da. Oh, aber jetzt muss ich aufpassen. Fallen lassen. Oh, wir nehmen die neue. So. Okay, kommt her. Ich muss mich ein bisschen regenerieren. Verdammt. Aufpassen. Schnell weg. Ah, jetzt haben sie mich. Ich bin gestorben. Ja, wenn die Ausdauer schwach ist, dann kann ich mich nicht mehr... Ja, geh weg. Dann kann ich mich nicht mehr befreien aus den Armen.
Die Minus, was soll das denn? Enthauptungsbonus habe ich keine. Wurfwaffenbonus. Wellen abgeschlossen, 4 von 20. Na gut, man muss es wahrscheinlich abschließen, damit man überhaupt gute Punktzahl bekommt. Na gut, ja, so viel dazu. Eigentlich eine ganz coole Möglichkeit, euch Einblick zu verschaffen in das Spiel im Gesamten. Und ja, ich denke mal, ich habe jetzt leider keinen Speicherstand. Das heißt, ich gehe ins Spiel rein. Ich skippe für euch das Intro, damit ihr einfach mal seht, wie der Tag abläuft. Tag 1. Ja, spannend. Ich habe meinen Kanal tatsächlich angefangen mit The Walking Dead. Das ist noch mein alter Kanal. Den habe ich längst gelöscht, den gibt es nicht mehr. Aber ich habe damals The Walking Dead auf der Rift S gespielt. Und ja, ich fand das Spiel einfach so geil immersiv. Und ja, wie ich vorhin schon erwähnt habe, bin ich dann nicht wirklich weit gekommen mit dem Spiel, weil ich dann Headset gewechselt habe. Und dann ja, hat sich das Ganze leider erledigt. Aber ja, das Spiel ist einfach nice. Ich habe das Intro für euch mal alleine gemacht, damit ihr hier direkt seht, wie das Spiel funktioniert. Wir ducken uns hier, können hier vorbeischleichen. Hier haben wir unsere erste Waffe, die wir uns nehmen können von einem alten, schon toten Walker. Speichern wir ein. Ich empfehle euch, die Untertitel einzustellen. Das Spiel ist auf also mit deutschen Untertiteln, das Spiel ist komplett auf Englisch. Und ich habe gerade gemerkt, die sind vorher nicht eingestellt. Okay, so, wir können hier rüber klettern, das ist ganz cool. Und hier runter. Ein bisschen klettern kann man auf jeden Fall. So, da war schon ein erster Walker. Man kann ja auch tatsächlich einstellen, dass die einen hören, also durch das Mikrofon der PlayStation VR 2, das ist eigentlich ganz witzig. So, schalten den mal aus. Ganz leise, damit kein anderer Walker das hört. Okay, wir können hier A patrol had a scrape with a couple of reclaimed in Old Town yesterday. ein bisschen Story Cyrus und so got weiter. messed up pretty bad. Just had this Aber drawing ich on it. Look for me bode überspring well. das mal. That little shit can with the Jetzt redet reclaimed das to über look no mich. more fucking around. Key back. This between us for now. 1900. Ja, komm Keep schon. up the tower will all. Genau, erzählt ein bisschen Hintergrundgeschichte. Es gibt hier so einen Tower. Es gibt hier verschiedene Fraktionen. Man sieht da hinten den Turm, glaube ich sogar, die gegeneinander kämpfen. Mehr oder weniger. Also ein bisschen eben auch... Oh, da kommt er. Guck mal, der hat mich schon gesehen. Er hat zu mir geguckt. Aber wir gehen erstmal noch ein bisschen looten und leveln. Also ein bisschen looten. Die Waffe reicht vielleicht nicht aus. Was haben wir denn hier zum Beispiel? Das ist ein Zombie. Oh, schnell. Bevor er mich sieht. Ah, guck mal, das mal. Direkt eine Axt gefunden. Super. So. Und eine Waffe auch noch. Ne, das ist nur Schrott. Die Waffe funktioniert nicht. Aber die können wir andere Seite mitnehmen, genauso wie Zigaretten. Die können wir anzünden. Schrott, rauch sie, wenn du sie schon hast. Aber ich habe nichts zum Anzünden. Gibt's hier Feuer? Weiß ich gar nicht. Was haben wir hier? Ein schmutziger Verband. Ah, ich muss mich dran gewöhnen, links. Ich muss sie über die linke Schulter schmeißen. Dann pack ich sie in den Rucksack. So, ja, die Zigarette nervt gerade ein bisschen. So. Mal gucken, ob wir hier noch irgendwas Spannendes finden. Nichts Besonderes. Oh, da ist einer schnell. Kann auch manchmal auf dich zusprinten. Das kann auch sinnvoll sein. Ich muss gerade mal den Reinigungsroboter ausschalten. Test, Test.
finden wir unseren Kuppel aus dem Intro. Fool. Such a Hey man, fool. es geht. No more. Please. I can't. I take no more. Was ist los, Mann? Mein Freund. Take it easy. I'm here. No one is gonna harm you anymore. Now you show up. Oh, son of a bitch. Both sides. They came down on me. Same time. Slaughter. But I kept my mouth shut. He didn't get shit out of old Henri. Oh, do me a Armer solid. Henri. The bus. All I got. All I've done. Don't let it go to waste. I'm begging you. Help the kid. Huh? Her mom. 50-50 still stands. Huh? They get mine. Understand? They're the only ones who deserve it. The rest? Drown the motherfuckers. Wer ist sie? Henri, who are you talking about? So long, waterfall. So long, waterfall. So, der arme Henry ist jetzt verstorben, aber er hinterlässt uns seinen Bus. Okay, der wird jetzt hier... Der verwandelt sich jetzt gleich in einen Zombie. Wir werden den guten Henri erlösen. Tut mir leid, lieber Henri. Ist erlöst? Ich glaube schon. Ja, der Henri hat uns seinen Bus überlassen und dieser Bus ist jetzt quasi auch unser Homebase und hier sieht man das. Hier werdet ihr viel Zeit verbringen und ja, das macht auf jeden Fall Bock. Wirklich, hier habt ihr eure Crafting Station. Hier ist schon Munition, hat uns Henri ein bisschen was dagelassen. Ihr könnt Waffen craften, könnt euch skillen und das ist mega cool. Die Story habt ihr jetzt schon ein bisschen mitbekommen. Wir sollen irgendwie einer Frau und der Tochter helfen und dafür müssen wir voranschreiten. Wir haben hier ein Radio, der uns erzählt, was es hier so zu tun gibt. Aber da müssen wir erst noch mal gucken, wie das Ganze hier funktioniert. Oder müssen es wahrscheinlich reparieren. Hier hat uns Henry eine Waffe überlassen. Sehr gut. Wir haben hier ein Journal. Codewörter, Atlanta, Klinge. Damit können wir irgendwie wahrscheinlich mit irgendwem kommunizieren. Wir haben hier unsere Crafting-Gedöns, können wir hier recyceln, reinschmeißen. Hier haben wir noch was für Waffe. Das da rein, was Müll ist. Zigaretten sind ungesund, weg damit. Okay, das will er nicht haben. Gut, eine haben wir. Falls wir den Tod ins Auge gesehen. Schmutziger Verband, schmutziger Verband. Ja. Hier schlafen wir. Wir können immer den Tag beenden und speichern dann dementsprechend. Wir können diese Homebase auch so einrichten, wie wir uns das wünschen. Hier gibt es so kleine Sachen, die wir in der Welt finden. Na komm. So. Wieso will er nicht stehen? Was soll das? Genau, wir craften den Quatsch einfach weg. Weg damit. Das ist Müll. Ja gut, das ist doch eine hübsche Figur, die lassen wir hier. Wir können hier Waffen storen, wir können hier sogar Köpfe unserer Feinde mitnehmen. Ja, man kann die auch enthaupten. Das gleich mit. So.
Hier haben wir auch eine Lagerstätte, wenn wir ganz viel Loot haben und unsere Tasche voll ist. Zum Beispiel habe ich jetzt ein paar zu viele Verbände, weil wenn wir sterben, verlieren wir unseren Kram und müssen die uns wieder beschaffen. Gut, wir reparieren hier das Radio. If you hear the bells, run. Genau. Guter Tipp, danke Spiel. Wenn man in einer Map ist, später zeige ich euch, wo man sich quasi auf den Weg macht in die Welt, weil das ist so eine abgeschlossene kleine Homebase. Hier kann es auch Gefahren geben, auf jeden Fall. Aber ihr geht dann in die Map raus, habt dann ein kleines Areal, was ihr dann Open World mäßig betrachten könnt und umgehen könnt. Und ihr habt da einen Tag und die Nacht ist eben halt zu krass. Und wenn die Glocken anfangen zu läuten, eure Uhr quasi tingelt, dann heißt es abhauen, weil dann füllt sich die Map mit Zombies. Und dann, ja, ihr könnt natürlich so lange kämpfen, wie ihr es schafft. Aber ja, das bringt euch dazu, quasi die Map zu verlassen. Und dann habt ihr halt so viel Loot, wie ihr das halt eben geschafft habt. So, wo haben wir denn die Batterie? Die war die doch noch eben. Habe ich die jetzt verloren? Ey, das wird doch jetzt blöd. Ich brauch die. Ich hab die doch in die Hand genommen. Und dann? Hallo? I had an inkling, and by Ja, God, wir skippen das. Ich will ja nicht zu viel spoilern für that euch. needs all 61 troll, I'm guessing. If I can get inside, gift to that man with the Tipsy Blue rep microphone for the radio just got connected, and eavesdroppers. These creaky. Imagine what Ja, komm. ammo. Wenn euch das interessiert, könnt ihr natürlich Pause drücken und jeden einzelnen Satz lesen. Aber immerhin wird alles vorgelesen, das ist eigentlich ganz cool. Sorgt auf jeden Fall für viel Immersion. Ja, das Ding ist weg. Entweder, wir können auf jeden Fall mal schlafen, den Tag beenden. Tag 2. Ja, jeder Tag macht das Spiel quasi schwieriger. Es gibt immer mehr Untote, es gibt immer weniger Ressourcen. Da muss man auf jeden Fall ein wenig darauf achten. Tja, wo ist... Hier ist die Batterie. Ja, im Inventar. Das ist ja natürlich dumm. Ich dachte schon, das Spiel wäre buggy. So, jetzt können wir eigentlich hier im Radio mit einem Typen quatschen und der gibt uns vielleicht irgendwie Hinweise für vielleicht eine neue Quest. Aber ich gucke mal, ob ich jetzt einfach schon in die Welt gehen kann, um euch das Spiel noch weiter zu zeigen, ohne euch zu viel zu spoilern. Hier haben wir schon wieder so eine Figur, die können wir direkt mal recyceln. Ja, nicht verwendbar. Na gut, dann sammeln wir die halt. Ja, Chapter 2 ist ja auch schon draußen. Da soll es dann auch möglich sein, in der Nacht rumzulaufen. Sehr spannend. Gibt auch neue Waffen. Aber wir gehen erstmal hier. Geht ihr dann den Steg entlang. Und könnt dann hier auf der Map aussuchen, wo es hingeht. Wir haben jetzt erstmal nur die Untiefe. Da sind wir, glaube ich. Ne, hier. Großstädte sind wir. Wir gehen zu die Untiefe. So, das ist die erste Stadt, in der wir uns befinden. Ich habe jetzt auch noch sehr gute Erinnerungen daran. Und ja, das ist sehr, sehr spannend. So, ich gehe mal ins Menü. Jetzt habe ich einen Screenshot gemacht. Ich wollte gucken, ob ich hier Gamma reduzieren kann, weil irgendwie ist mir das Spiel noch zu hell. Aber ich glaube, das geht leider nicht. Nee, leider nicht. Schade. Hier, man kann seinen HUD komplett deaktivieren. Man sieht hier Geisterhände, das kann ich mal aktivieren. Vielleicht kann ich euch da mal zeigen, wie das aussieht, wenn ich eine Waffe nutze. Ja, das werde ich auf jeden Fall durchgeben. So ein bisschen Gamma verändern, die Helligkeit des Spiels, weil, weiß nicht, ist schon doch hell. Okay, ist mitten am Tag, aber
Bisschen dunkler. Gut, ich kann die Helligkeit vom VR-Headset reduzieren. Das möchte ich eigentlich nicht. Hier haben wir schon die erste Quest. Be careful. There's walkers around. Und ja, wie es in The Walking Dead üblich ist, weiß man immer nicht. Kann man den Menschen trauen? Nehme ich die Quest an? I need your Vielleicht hat der eine Quest für mich, aber der andere sagt, ey, vertrau ihm nicht. Und dann musst du dich entscheiden, für wen du dich entscheiden willst. Over here. Please. Und das, ja, ist auf jeden Fall ganz cool gemacht. Sowas möchte ich. My husband, he's turned. He begged me not to let it happen, but I just couldn't pull the trigger. He was all I had left, but I failed him. I need to help me out. I just can't someone else. So, ihr Mann ist gestorben und sie fragt, ob ich dann helfen kann. Und dann sind wir mal ein bisschen egoistisch. Es ist eine dystopische Welt. Wir wollen das nicht Seems umsonst machen. dangerous. What's in it for me? There's a safe in the mansion where we were camped. We had the code. No clue what could be in there. But the code is yours if you help me. Please. Alles klar. I need this. I will put him to rest. You take this key. I locked room. Second floor. So, beispielhaft machen wir mal diese Quest. Sie möchte, dass wir ihren Mann erlösen. Der ist I nämlich... noticed your watch. Looks like you've got the alarm in sync with the chiming bells that rile up the walkers every day. Smart. You don't want to be caught out in the open when this place is overrun by the dead. Oh, and one last request. Ruben's wedding band. If you could retrieve it, it would mean at least I could carry one small token with my children. I have nothing. I never even... So. Also, sie will, dass wir ihren Mann erlösen. Der ist verwandelt. Und, ja, wir kriegen dann einen Code für einen Safe, den sie komischerweise niemals geöffnet haben. Macht man so, ne? So, wir können hier nebenbei looten. Das ist auf jeden Fall auch wichtig. Und natürlich nicht vergessen, hier wimmelt es von Zombies. Ja, bevor ich hier meinen Revolver oder so benutze, kann ich hier eine Flasche nehmen, die hier zerstören und dann hier die Scherben nutzen, um den nächsten Walker auszuschalten. Da ist einer. Das können wir doch mal gleich machen. Ja, komm her. Komm her. Zack. So macht man das hier. So, wir haben unser Journal. Wir gucken mal hier auf die Map. Wo sind wir denn gerade? Da unten. Da ist das blaue Haus. Sollen wir zum blauen Haus? Warte mal. Eine Verbannte namens Corinne hat mich darum gebeten, ihren Mann zur letzten Ruhe zu bitten. Das ist der blauen Villa gegeben. Dachboden der blauen Villa. So, da gehen wir jetzt nämlich rein. Hier können wir hochklettern. So ein weiß ist immer so ein kleiner Indikator. So. Das ist neu. Das kenne ich noch nicht, dass da ein Loch ist. Aber wir können auch hier hoch. Das ist ganz cool. Guck mal, was hier drin ist. Oh, cool. Spannend. Ich bin mir nicht sicher, ob das damals schon einen Weg unter die Villa gab. Wird uns wahrscheinlich auch ins Haus hinein. Nee, einmal durch. Interessant. Interessant. Aber wir gehen trotzdem noch mal einmal rum. Hier geht nicht. Da hinten, der hat uns gesehen. Ich wollte einmal nämlich nach oben klettern. Oh, der hat mich auch gesehen. Man muss aufpassen, wenn man schleicht, dann man kriegt so ein kleines Warnsignal, wenn die einen sehen, aber man kann dann immer noch weggehen. So. Ich versuche hier mal... Ich gehe wieder zurück einfach. Ne? Einmal ums Haus. Oh. Aufpassen. Guck mal an, hier ist ein Lager. Hier finden wir bestimmt nice Loot. Ich muss mal hier ein bisschen Licht schaffen. Das ist ein bisschen dunkel. Was haben wir denn hier? Zigaretten. Ja, das wollen wir halt nicht. Das ist Munition. Super. Manchmal müssen wir die Taschenlampe auch nehmen, damit man was sieht.
Twinkle Toe. Ein bisschen was zu essen. Ich weiß nicht, ob wir das schon verzehren sollten. Wir nehmen es erstmal mit. Hier ist Bierflaschen. Brauchen wir alles erstmal nicht. Oh, Zombies. Zombies. Ja, noch sind wir nicht gut ausgerüstet. Das heißt, ich spiele ein bisschen defensiv. Und will nicht gleich alles verschleudern, was ich habe. Ist zu, okay. Vielleicht die andere Seite. Hier ist auch nochmal Zeug, ne? Hier oben. Kann ich nichts nehmen? Komme ich hier rein? Ich komme hier rein. Ah, ich bin wieder draußen. Ja gut, dann machen wir wie geplant. Kann ich eigentlich springen? Ja, ne? So, aber rüberklettern kann ich. Wir klettern hier hoch. Und das fand ich auch ziemlich cool, als ich damals gecheckt habe, dass man hier hochklettern kann. Ja, jetzt klar, Call of the Mountain. Ja, da wird die ganze Zeit geklettert, ne? Aber wenn das Klettern nicht der Hauptbestandteil des Spiels ist, dann finde ich das cool, wenn man klettern kann, ehrlich gesagt. So, hier können wir auch Sachen. Manchmal können wir Türen öffnen, aber hier ist anscheinend nichts zu öffnen. Okay, so jetzt gucken wir mal, ob hier im Haus irgendwelche Walker rumlaufen. Wir haben hier Brecheisen, ist schon cool. Kann man vielleicht hier laden. So, aber hier können wir, ne, wir können alles öffnen, oder nicht alles, aber viele Sachen können wir öffnen. Rasierklingen sind gut zum Craften. Zumachen brauchen wir jetzt eigentlich nicht. Ja, Müll. Aber wir können uns hier ducken, wir können alles aufmachen, gucken. Magnetisches Band. Was ist das? Materialkiste ist immer super zum Craften. Vorhängeschloss, Metalle. Kann man alles benutzen zum Craften. Ja, Flasche. Halten wir mal eine in der Hand, falls uns jemand angreift. Man kann es natürlich auch verraten, ne? Ich habe hier schon eine Flasche. Ich lege mir mal leise hier hin. So. Wir suchen den Dachboden. Hier ducken wir uns mal. Es gibt auch menschliche Spieler, die ein Problem darstellen können. So. Hier können wir durch, wenn wir eine Axt haben. Die wollen wir nicht verlieren. Das ist ein Messer. Oh Gott. Oh, diese Kacke. Ein Spielzeug, was mich erschrocken hat. So. Hier ist ein Toter, der wohl wieder aufwacht. Bin mir nicht sicher. Aber hier ist auch nichts. Kein Loot. Ja, wacht er wieder auf? Ja, ist natürlich immer so eine Angelegenheit. Feuerzeug. Kann ich die Zigarette anzünden? Noch ein Schloss. Okay. Ich glaube, unser Inventar ist bald voll. Ja, und dann kann man eigentlich schon wieder zurückgehen. Aber, oh, Medizin. Das ist auf jeden Fall praktisch. Davon kann man nicht genug haben. Die werden ja auch weniger, ne? Also wie gesagt, oh shit. Wenn ein Tag vorbei ist, dann wird der Loot auch weniger. Vor allem der wichtige Loot wie... So. Jetzt haben wir den Dolch. Oh, bleib mal da unten. Bleib mal da unten. Kein Problem. Kann ich das werfen? Ach, es bringt nichts. Ich kann einen Dolch, glaube ich, werfen. Ich habe keinen Dolch. Doch. Ah, der kommt nicht hoch.
mag es eigentlich anders. Waffe, Messer rechts. Sehr gut. Was haben wir denn hier? Was ist das? Ah, repariere das Funkgerät. Ah, wir haben hier eine Quest für die Funkstätte gehabt. Gut zu wissen. Wer hat mich gesehen? Von draußen. Ja, was willst du machen? Reinkommen, oder was? Ist das eine große Metallkiste? Nee. Kann ich nicht aufsammeln. Auch Medizin. Nee, Klebstoff. Oh, gut. Überladen. Voll. Ja, wir können natürlich gucken, was für Müll wir haben, der nicht so viel bringt. Aufgabengegenstände. Oder mal was essen, ne? Wäre vielleicht nicht schlecht. Und hier die Zigarette brauchen wir nicht. Okay. Ich will. Was ist das? Toaster-Snack. Why not? So, aber jetzt begeben wir uns. Ja, wir müssen hier auf die Zeit achten. Ein Großteil der Zeit ist schon um. Ich muss mich beeilen. Das ist das Badezimmer, aber wir wollen ja in den Keller. Auf den Dachboden. Und ich weiß schon, wo der ist. Hier hat man gesehen, wo man den Schlüssel einsetzen kann. So, jetzt nehmen wir den Schlüssel aus dem Inventar. Boom, und jetzt können wir... So, und wenn wir uns erinnern, die Frau hat gesagt, sie konnte es nicht übers Herz bringen, ihren Mann umzubringen. Dementsprechend können wir davon ausgehen, dass der noch lebt. Wo bist du? Ui, da ist er. Hey, Husband. Tut mir leid, Mann. Ich hätte es echt ein bisschen eleganter gemacht, aber so funktioniert es leider nicht. So, und den Ring? Den Ehering? Wo ist der? Hier ist der Ehering. So, was hatte die Familie zu sagen gehabt? Das ist, glaube ich, im Journal. Ich lese mal lieber vor, das geht nämlich schneller. Notizen. Rubens Geständnis. My dearest Korean, I lied to you. I am sorry. I had to spare you. A lost hope. Our children died by my hand. I had to set them free to protect them from a fate worse than death. I know you will never be able to forgive me, but maybe one day you will understand that I had no choice. They did not suffer. Take comfort in that, my love. Ruben. So, und das fand ich krass. Das ist jetzt natürlich ein kleiner Spoiler für euch, aber der Mann musste, wir sehen es hier, die Kinder eigenhändig ausschalten, damit sie sich nicht verwandeln. Ja, und sie hat es auch nicht geschafft, ihren Mann dementsprechend auszuschalten. Sehr traurig. Aber das ist The Walking Dead, ne? Neben der ganzen Comic, Grafik und so weiter, kann das ganz schön düster sein. So, wir haben auf jeden Fall eine Shotgun gefunden. Und ja, ruht in Frieden, ihr Kleinen. Und ja, wir haben alles erledigt, was wir erledigen wollten. Jetzt muss ich mal gucken, was habe ich hier noch? Ich habe die Axt, jetzt habe ich zu viel zu tragen eigentlich, ne? Jetzt habe ich hier das Brecheisen. Jetzt müsste ich eigentlich mal... Ja. Entschuldige. Etwas in der Hand halten und den Rest muss ich verstauen. So. Also jetzt versuchen wir eigentlich nur noch zu überleben und hier abzuhauen. Hier ist ein Zombie.
Ich weiß nicht, wie gut es ist, dass ich versuche... Boah. Hier über die Vordertür. Hier hinten ist ein Typ. Ich muss ihn so zeigen. Da. Jemand auf dem Billardtisch gefesselt. Auf jeden Fall, ich weiß nicht, ob das so gut rüberkommt. Das Spiel ist äußerst atmosphärisch. Mist. Jetzt muss ich gucken, jetzt kommen echt viele. Na komm. Ich mach noch Blödsinn. Hier. Jetzt muss ich gucken, wo komme ich wieder zurück. Ich glaube, das war hinterm Haus, ne? Schön auf die Ausdauer achten. Das sind natürlich mehrere. Oh, hier 2. Komm. Oh, enthauptet. Und nochmal enthauptet. Das habe ich ja schon ganz vergessen. Ja, wie wär's, wenn wir eine Trophäe mitnehmen? Ich glaube, das wird nichts. Aber wir können die ablenken. Boom. Ein bisschen Action am Ende. So, wo komme ich denn jetzt zurück? Ich muss eigentlich auf der anderen Seite, ne? Ist noch einer. Die Waffe ist gleich kaputt. Ich kann natürlich auf die Map gucken, aber ja. Ich glaube, das war hier, da auf der anderen Seite. So, aufpassen. Wenn jetzt jemand kommt, während ich hier zu viel sprinte, dann ist es vorbei. Okay, wir schmeißen das weg. Wir geben mal die Quest ab. Is it over? Ist vorbei. Ah ja, genau. Ich muss ihr den Ring geben. Bitteschön. I recovered the ring. Thank you. This means the world to me. Ruben was a good husband. Jetzt kann ich hier noch was sagen. Ja, ich könnte jetzt sagen, dass der Mann die Kinder umgebracht hat, aber ich glaube, ich verschone sie. Hold on to the good memories. They will keep you sane. I will. Here's the code that will prove useful. So, danke für den Code. 7373. Den nehmen wir natürlich mit. Ich werde mir den bestimmt nicht merken. Ja, und jetzt haben wir die Quest erledigt und können mit einem vollen Inventar eigentlich zurück zu unserer Bunkstätte. Und da probieren wir zurück. So, zurück angekommen. Speichert das Spiel, also wenn ihr währenddessen stirbt, dann wird euer Fortschritt auf jeden Fall verloren gehen, beziehungsweise nicht verloren gehen, ihr verliert all eure Sachen, müsst die wiederholen. Und ihr könnt nicht mitten in der Map einfach speichern und dann irgendwelche Missionen versuchen zu cheesen, indem ihr einfach immer wieder speichert, neu ladet. So, hier kann ich zum Beispiel, guck mal, ich habe genug Material, um hier so einen Revolver zu craften. Das könnte ich zum Beispiel machen. Boom, ich habe zwar schon einen, aber ey, auch die gehen kaputt. Und ja, den werde ich jetzt hier mal verstauen. Kann ich den hier machen? Hier? Ja, hier habe ich meinen Revolver. Ganz cool. Jetzt können wir unser Inventar leeren. Ja, die Figur behalten wir mal, die ist so cool. Aber hier Müll wie Glasflaschen. Oder was hatten wir noch? Schlösser, Materialkiste, das ist ganz cool, da ist direkt hier verschiedenes Zeug drin. Rasierklingen, Zigaretten, Klebstoff. Twinkies könnte man auch, aber die behalten wir, kann man auch direkt essen. Holz. So. Nachkommen. Was haben wir noch? Ja. Das ist Müll. Benzin. Kann da rein eigentlich. Ist auch ganz cool, dass man Sachen einfach hier
reinschmeißen kann. Dann kommt zurück. Ja. So. So, das Streichhölzer. Feuerzeug behalten wir auch mal. Falls wir was anzünden müssen. So. Oh ja, und um den Tag zu beenden, können wir... Also ich müsste jetzt eigentlich das Radio da reparieren, aber dann schreitet eben die Story fort und das... Ja, kann ich dann beim nächsten Mal machen, wie auch immer. Aber ich denke, jetzt reicht es erstmal, um euch das Spiel vorzustellen. Das war The Walking Dead Saints and Sinners in der PlayStation VR 2 Version auf der PS5. Nochmal zum Fazit des Ganzen. Das Spiel ist sowieso klasse, also guckt euch da gerne Reviews auch von anderen an, die das Spiel durchgespielt haben. Ich habe es noch nicht durchgespielt, aber ich kann sagen, ein super immersives Spiel, ein super spannendes Spiel, grafisch wundervoll, ja, super schönes Spiel meiner Meinung nach, auch wenn es so eine Art Comic-Look hat, aber ey, Atmosphäre ist hier alles, auch wenn das hier so, ja, Comic-Zombies sind, ey, es ist doch ein beklemmendes Gefühl und man fühlt sich doch bedroht, wenn da zwei auf einen zukommen. Das macht auf jeden Fall richtig Laune. Und technisch astrein, super. Ich kann mich echt nicht beschweren. Ich habe ein paar PSVR 2 Spiele gespielt und konnte hier und da technisch schon ein paar Sachen meckern. Aber das Spiel läuft tatsächlich nativ in 90 Hertz, ohne irgendeinen Quatsch. Ja, Eye-Tracking kann ich natürlich jetzt nicht sagen. Ich gucke mal ein bisschen rum. Seht ihr, dass da irgendwie Forwarded Rendering an ist? Also wenn ich nach links gucke, ist es dann rechts verschwommen oder umgekehrt. Hier verschwommen. Ja, lasst es mich in den Kommentaren wissen. Das war's von mir. Ich bedanke mich fürs Zuschauen und wir sehen uns beim nächsten Mal. Haut rein. Ciao. Abonnieren und liken nicht vergessen.